Willkommen zur 11. Folge hier bei Tony Hawk's Downhill Jam. Wir reden hier keine sinnlose Let's Plays und mein Aufnahmegerät hat mich schon wieder im Stich gelassen. Darum müssen wir die drei Events da jetzt halt nochmal machen, wo wir es eigentlich schon haben, und das ist ein Trick von oben bis unten. Tun wir den ausprobieren, nehmen wir den gerade in Angriff. Leider sind halt die Interviews auch alle verloren. Tony Hawk hält sich für toll, weil sein Name auf der Packung steht. Hi, ich bin Tony Hawk. Du hast einen neuen Level freigespielt. Du hast einen Geschwindigkeitsboost verdient, bla bla. Ich kann genauso gut skaten wie er. Und noch dazu kann ich viel besser sprechen. Und viel lauter. Ja, viele Leute da, ja, da kannst du sicher. Also, hoffen wir, dass wir halbwegs so gut sind wie in der letzten Aufnahme, weil ich dort eigentlich nicht mehr so enttäuscht war. Ist eigentlich ganz gut gegangen, die letzte Aufnahme. Nein, da haben wir jetzt mal auslassen. Das ist scheiße. Tja. Man sollte halt immer mal Punkte möglichst mitnehmen. Zeit haben wir genug, dann tun wir rasch kehren. Das tut mir Ja, nicht. wir hätten jetzt nicht so viele Punkte gegeben. Ich habe Gott gesehen. Okay. Da ist schade dort. Nein, da gehen wir weiter. Wir haben hier Wurst. Da ist mal ein Punkt. Den möchte ich mitnehmen. Das war nicht. Da hat er nicht Punkte gegeben. Großes Hat auch ein bleibendes bisschen Andenken Punkte des gegeben. Ruhms. Zeit haben wir genug eigentlich. Könnte durchaus sein, dass das mal sogar der Aufnahme für mich lange, dass wir für Silber wie bei der letzten. Wäre ja schön. Das juckt mich nicht Ah, im Gering. das ist jetzt nicht so schön gewesen. Ah. Könnte gleich noch knapp werden. Hä? Also Sekunde immer noch. Ich sehe ein Licht. Schöne Sache. Der haben wir sogar besser gemacht als letztes Mal. Gold, Trick-Event, Seltenheit. Hey, du hast einen neuen Rekord aufgestellt. Schön, schön. Irgendwie habe ich das Gibt noch drei Gefühl, Punkte das zusätzlich. Das ist Universum doch schon mal total im Einklang. Ganz gut. Und wie gesagt, es tut mir leid, dass ich das Ganze nochmal mal machen, aber Aufnahmen ohne Ton sind nicht so interessant zu schauen, würde ich mal schätzen. Drum, ja, machen wir es halt da nochmal. Mist! Hier in Rom ist es schön. Alles toll und super chill. Ich kaufe mir hier eine Wohnung, wenn ich eine berühmte Sängerin bin. Sowas mit Blick auf das Wasser, weißt du? Ja, ein Ferienhaus hier würde mir auch gefallen. Tja, da musst du dir wohl was anderes einfallen lassen. Denn singen kannst du nicht. Was redest du da? Ich bin ein toller Sänger. Warte mal, hör mal. Gib dir das. Ha! Oh, krass. Jemand ruft mich an. Ich muss dir wohl ein anderes Mal beim Singen zuhören, okay? Ja, da kennen wir. Da hat sie, glaube ich, mal im Interview gesagt, dass sie das macht, wenn sie mit jemandem nicht will reden. Ah, das ist nicht da, was ich wollte. Wir sind Letzte und wir haben nur 30 Sekunden, um da besser machen. Ja, sorry, wir kennen sie, aber wenn sie gerade so schön neben uns anfahren stehen, dürfen wir uns die Gelegenheit nicht entgehen lassen, um da eine mitzugeben. Und sie ist auch Letzte geworden, wegen uns. Schon mal weg vom Fenster. Schade. Das war jetzt eine schlechte Idee gewesen da. Wahrscheinlich. Hat sie gekostet. Noch ein Mitstreiter ist übrig. Ah, das ist nicht gut. Ah, wir sind Letzte. Nicht so schön. Und der Crash ist noch übrig. Und er ist eliminiert. Das heisst, wir haben jetzt eigentlich beruhigt das Ziel fahren. Wir haben noch den letzten auf der Strecke und dann hätten wir den auch auf Gold gemacht. Schöne Sache. Geht ja eigentlich fast besser als in der letzten Aufnahme. Du hast einen Rekord gebrochen. Ja, die Zeit ist da aber schlechter gewesen. Der Sieg ist die Rose der mystischen Vereinigung. Ja, wenn du da meinst, dann kommt noch Alles muss weg Spezial Chicago und der kann ich nicht, da kann ich jetzt so versprechen, da bin ich froh, wenn's halbwegs auch wieder für Bronze langt. Okay, also die Mall ist nicht dein Lieblingsplatz. Da irrst du dich gewaltig. Die Mall ist mein Lieblingsplatz, wenn ich nach frischen Opfern suche. Opfer? Sagte ich Opfer. Ich meinte eigentlich Zimtschnecken. Die Mall ist mein Lieblingsplatz, wenn ich frische Zimtschnecken suche. Okay. Da sollen wir dir jetzt glauben, hä? Sport ist nicht so gut und da hat es keine Gegenstände mehr. Man darf dort weg rum, und da. Was machst du denn? Ja, ich probiere da die 25.000 noch zu erreichen vom Ziel. Aber immer nicht. Also machen wir das Ganze gerne Ich nochmal. muss mich wohl nächstes Mal mehr anstrengen. Ja. Aber ich bin bei diesem Anstrengungszeug nicht so gut. Ich muss mich mehr anstrengen. Okay, haben wir auch noch nie gehört. Vielleicht schaffen wir es ja ein bisschen besser wenigstens. Wäre ja schön, oder? Wenigstens ein bisschen besser, oder? Wo sind wir jetzt? Oh Gott. Ja. Jetzt haben wir wahrscheinlich noch keine Zeit mehr. Ja, Zeit ist lange erhöht. Oh Mann. Gut, einmal noch. Und sonst lassen wir da halt stehen, wo wir vom letzten Mal gemacht haben. Ich hab gesagt, ich bin gar nicht gut bei den Events. Ja, gut. Ein bisschen besser. Das mal ist reingelegt. Da lassen wir doch so stehen. Und dann wäre natürlich noch Konzeptgrafik von Rom gekommen. Jetzt ist die Frage, finde ich die da irgendwo? Sound und Video, ah, das ist Einstellungen. Hä? Weitere da kann ich nicht. Hilfe. Spieltipps. Nein, da möchten wir eigentlich alles nicht. Mehr Spieler. Einzelne schnelles Spiel, nein. Sound und Videos. Oder Videos, wohl? Inter rein, Lautstärke, Filme an, Filmanzeige. Wenn's jemanden da Konzept, Grafik. Genau. Konzept Grafik Rom. Können wir da noch zeigen wenigstens. Ja gut, dann haben wir da wenigstens da jetzt noch nachgeholt. So wär's in dem Fall gewesen. Von dieser Folge und ja, uns fehlen dann noch drei Pünktchen fürs nächste und anstehen wird Arena, ein Slalom und nochmal ein Rennen. Also freut euch auf die nächste Folge. Vielen Dank, dass ihr dabei gewesen. Man hört sich.